Am Nippel beißt, kennst du das? Wenn der nur den Nippel beißt. Hä? Kennst du es nicht? Nein. Am Nippel. Hallo zusammen. Welcome back to the show Super Mario Odyssey with Chris And Ruffy. And Ruffy. Ruffy. Uncharted 4 hast du nicht gespielt, oder? Doch. Schon. Ja. Ah, du hast natürlich auf Deutsch gespielt. Weil der Bösewicht, wie heißt der im? Wow, das ist hure geil. Bist du noch nicht drin gewesen? Mal, aber ich habe es vergessen gehabt bis Ja, das jetzt. Ist wirklich cool. Keine Ahnung, wie der geheißen hat. Weil im Englischen, er heißt R-A. Nein, warte jetzt. R-A-F-E. Ruff. Raffy. Also geschrieben. Und sie nennen den Rave. Rave. Also nicht Rave, wenn nicht Rave, sondern Rave. Ah, nicht wie ein Rave. Ja, genau, eben nicht so einen. Nicht so. Von dem Der her. Sound, hey. Gib Jetzt wäre drin. Ich fast runtergefallen. Oh, du. Ich habe gemeint, er fährt weiter. Ja, ich sehe es, ich sehe es. Dum, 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 dum. Dun, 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 dun. Von wo ist es? Ich bin gerade am Studieren. Ah, ich weiß es ganz klar. Ah, ja. Captain Baloo! Bom, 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 bom. Und seine Crew! Bom, bom, bom. Oder wie ist gegangen? Oh, eh, oh, Balu. Oh, eh, oh, Balu. Freunde sein durch dick und dünn. Balu und seine Crew. So Yes. gut! Ah ja, the good old days. Oh fuck, Oh, oh, ja. Schwein. Ah, Ai, ui, ai, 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 ai. du. Super Mehr RTL. Glück als Verstand. Ja, und später hat es Togo geheißen. Nein, es hat immer noch Super RTL geheißen. Togo ist einfach so ein bisschen das Programm, glaube ich, einfach dann. Ah, irgendwie okay, Super RTL hat es geheißen, aber das Programm ist Togo gewesen. So. Ja, ich glaube, irgendwie so. Und dann sind sie aber mit diesen Werbungen gekommen. Du kannst mich mal einschalten! Oh, Ah, so Mann. doof. Oh. Aber ist cool, wir erinnern uns daran. Ja, klar, wir erinnern uns an alles. Also du ein bisschen mehr als ich. Stimmt, ich habe auch ein bisschen weniger Ah. Pokémon-Kärtchen gekauft. Gekauft. Ja. Oh, Ich habe viele Pokémon-Kärtchen gehabt. Ja, ich weiß. Du bist so ein Dummer. Wieso? Ah! Oh, das ist schon ein bisschen tricky, hä? Das ist schon ein bisschen tricky. Das ist ein tricky Dicky, ja. Hoppla. Ui, du! Aha! Ui, es langt. Ah. Oh du, oh du. Ah, Glück gehabt. Oh, Komm, du. komm, gib ihm, Ja. gib ihm. Oh, Ah, schade. Schwein gehabt. Das wäre toll gewesen, es wäre so toll gewesen. Ah, Ah, gut, also. das ist cool. Haben wir das? Ja, es hat auch gerade Spass gemacht. Ja, es gibt noch etwas Ähnliches in New Donk City, wo wir dann, glaube ich, erst können machen, wenn wir Wenn wir besser mit der sind. Story, nein, wenn wir mit der Story durch sind. Gibt es, glaube ich, noch ein Ding. Stimmt, hey, wir haben immer nur von anderen Games und Sachen geschwätzt gehabt, aber komm, gehen wir mal so in Gedanken zurück in die ganze RTL 2 und Super RTL Geschichte. Was meinst Was hat dich da so geflasht? du? Springt der? Ah, Ah, kannst du schneller machen. Ja. Ah, Was mich cool. geflasht hat. Ja. Was ist so Kommt drauf an, dein in Ding welchem gewesen? Alter. Scheißegal. Mein erstes Fangen Ding- wir ganz unten an. Okay, mein erstes Ding, wo wirklich ein riesen Ding war für mich, und das habe ich, glaube ich, auch schon gesagt, ist Power Rangers gewesen. Ja, Power Rangers, okay. Ja, ist das auch auf RTL 2 gelaufen? Nein. Power Rangers ist auf KRTL gelaufen. Das ist einfach RTL gewesen. KRTL? KRTL, Samstagmorgen, wenn es amigs so KRTL? Ja, Kinderstunde war es amigs gewesen, oder? Und dann hat es KRTL geheißen. Ah, stimmt. Und das Pro7 hat es aber auch noch gegeben. Bei Pro7 ist am Morgen, am Sonntagmorgen, ist Batman gelaufen. Ja. Batman und Turtles Auf Pro7. auf Pro7. Okay. Weiss ich nicht mehr. 100% Kids oder sonst irgendetwas. Kann schon sein, ja. Ja. Aber KRTL, genau. KRTL, ja, das ist das Ding gewesen dort. Und, Go, go, Power Rangers! Ba, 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 go, go, Power Rangers. Fuck, jetzt hast du wieder angefangen. Ah. Ich meine, weißt du, so, wenn ich jetzt darauf zurückschaue, dann ich sehe schon, dass es ein huere Blödsinn war, oder? Natürlich. Ich glaube, das habe ich auch hier schon gesehen, aber Ja, aber es ist halt auch einfach so. Es ist schwierig. Ich glaube, weißt du, wenn du selber nie geschaut hast oder nicht geschaut hast als Kind, dann ist es schwierig, dir jetzt zu erklären, was gut dran war, oder? Es sind auch Power Rangers gewesen und es hat gleichzeitig auch noch Actionfiguren dazu gegeben. Genau, ich meine, weißt du, es hat Kämpfe gegeben, es hat wichtige Lebensmoralen gegeben, es hat Freundschaft, Freundschaft, es hat Zusammenhalt. coole Sequenzen, es ist farbig gewesen, Und vor allem, ey, es die. hat eine hure geile fucking Musik gehabt, Mann. Ja, wirklich. Hure 90er Rock, hey, ah, Jesus Christ. Und die Roboter, Monster, die gegeneinander und die gekämpft Monster haben haben und so Monster gut ausgesehen. Oh, Also ich habe da schon gefunden, die sehen hure Plastik aus, aber ja, logisch, ja. Aber ich meine, das ist halt Budget gewesen zu dieser Zeit. Wie? Das ist halt das Budget gewesen. Das ist ein bisschen das, was mich halt ein bisschen stört. Eine Weile lang hat es ja. Eben, ich wollte immer noch mit dem Andi mal noch den Power Rangers Podcast machen. Hä, wo kommt Ja, er jetzt hat sich der ja an? Alles gegeben. Er hat sich ja wirklich Ja, alles das weiss gegeben. ich spinnt einfach. Wo kommt der hure Ding an? Brauchst du ihn überhaupt da? Ja, irgendwo musst du ihn anstellen, aber ich weiß nicht mehr, wo. Du hast du nicht einfach gebraucht zum. Naja. Sicher nicht da oben. Oh, Da passiert jetzt etwas anderes. Da passiert Zeug, ja. Genau, Power Rangers. Eine Weile lang hat es, also angefangen hat es ja mit dem Saban. Das ist der Dude, der das produziert hat, und dann Haufen andere Sachen, unter anderem die X-Men Cartoon-Serie aus den Anfang 90er. Und der hat dann irgendwann einmal hat er dann das Gefühl gehabt, ja, ich weiß nicht, und dann hat er es von Disney aufgekauft. Disney hat es aufgekauft von ihm. So. War Power Ranger. Hat das wieder lang Disney gehört. Und Dann ist das Budget natürlich ein bisschen besser gewesen. Es geht. Nicht? Sie haben ein bisschen, haben sie es wollen eigentlich. Das ist schwierig, mich auf beides zu konzentrieren. Aber sie haben versucht, oder beziehungsweise sie haben wollen auch das eigentlich benutzen, oder? Und danach haben sie gemerkt, dass es irgendwie sich nicht rendiert. Also sie haben es ein paar Jahre lang gemacht, irgendwie fast 10 Jahre lang. Aber es hat mir, glaube ich, nicht so gefallen. Irgendwie, sie sind nicht so zufrieden gewesen mit der Leistung. Ja. Also mit ihrer eigenen Leistung. Nein, ja, nein, einfach mit der Performance sozusagen halt, oder? Ja. Weißt du, so, das Geld, das sie eingesetzt haben, Nein, es hat einfach nicht rendiert. Ja, irgendwie. Oder sie haben einfach gefunden, es. Los, Chris. Ich weiß doch auch nicht. Oh, Los. Du. Ah, Oh, Scheisse. Schade, ja. So, Schmeiß Und danach den haben sie es- Samurai-Helm an den Grind an, komm. So. Gut. Ah, du Ach, mein Bruder, du musst kein Ding machen. Du musst einfach keine Stampfattacke Ich machen. weiß. So. Hast du auch viel cooler ausgesehen. Jawohl. Verständlich, ja. Fuck. Du musst zuerst schütteln, dann reinsäckeln. Gut. Ja, eben. Und ein Weile lang haben sie es gemacht. Fast 10 Jahre lang, glaube ich. Und sie sind einfach nicht zufrieden gewesen. Ja, das Und hast du schon danach gesagt. haben sie es wieder abgestoßen und dann hat es Saban wieder übernommen. Ah, der hat es wieder zurückgenommen? Ja. Also zurückgekauft? Ich glaube, die Rechte sind einfach zurückgegangen an ihn. Sie hätten müssen einfach nochmal dafür zahlen, um es weiter zu brauchen oder so. Come on. Gut. Ja. Und was eben schade ist, weil Disney, sie haben ein Super. bisschen Anfangsschwierigkeiten gehabt. Ihre ersten paar Staffeln sind ein bisschen gewesen. Welche Und haben danach- sie gemacht? Welche sind jetzt explizit von Disney? Weißt du das? Die erste Staffel von ihnen ist Samurai Storm, nein, Ninja Storm gewesen, sorry, und die letzte ist RPM gewesen. RPM ist die, wo ich immer sage, ist die Die beste, denen. ja, ist die beste Staffel gewesen, wo es gibt von Power Rangers, Wo sie jetzt gibt's? Wo sie jetzt gibt. Und die ist wirklich fantastisch gewesen und ich liebe die Staffel über alles. Rangers. Und aber dann nachher danach hat es den Saban zurückgenommen und der hat einfach weiter Power Rangers gemacht, als ob sie immer noch 1999 gewesen wären. Und weißt mit dem gleichen Mindset. So wenig wie möglich investieren, so viel wie möglich daraus rausholen. Und es ist einfach nicht das Gleiche gewesen und einfach nicht gut. Ja, aber hat er den Stutz nicht gehabt, oder was ist es gewesen? Nein, der Stutz hat ihn gereut. Ah, der Er Stutz hat hat einfach ihn nichts wollen gereut. ausgeben. Ich meine, das ist schon immer ein bisschen das Problem gewesen. Drei von der Hauptdarsteller aus der Originalserie sind gegangen, weil man ihnen einfach nicht mehr Geld hat wollen geben, obwohl die Serie huren erfolgreich geworden ist. Ich meine, wo sie angefangen haben, haben sie ja nicht gewusst, wird das ein Ding oder nicht, oder? Ja, natürlich. Aber dann nachher haben sie gemerkt, so nach zwei Staffeln, hey, wir verdienen Millionen mit dem, oder? Und dann haben sie gesagt, okay, komm, ein bisschen etwas mehr kannst du uns schon geben. Und das aber einfach so, nein, fickt euch, ich komme weiterhin euren Standard Lohn über, euren sie haben so viel verdient wie ein Mitarbeiter bei McDonald's. Was? Ja, es ist ziemlich, ziemlich Ja, übel aber gewesen. also eigentlich dürftest du es ja gar nicht unterstützen. Ja, Chris. logisch nicht. Weil das ist ja nicht. Ich unterstütze es auch nicht. Nein, aber du darfst auch nicht sagen, dass es gut ist. Ja. Ja, das ist eigentlich so gegen deine Moral. Normalerweise eigentlich. Ja, so. Nicht? Ich meine, da werden ja Klar, eben, die aber ich Lohnrechte nicht eingehalten. Ich sage, es hat sich auch viel geändert seitdem. Das war 1993 gewesen, 1994. Genau. Und du hast natürlich noch nicht so global können denken. Erstens das und zweitens, wo es halt Das sind ja die ersten Schauspieler gewesen, die das ja gespielt haben. Und die haben halt angefangen mit dem Kacklohn, weil sie halt keine Ahnung hatten, ob das überhaupt Erfolg Ja, natürlich, musst ja tief Und einsteigen. Wo es ein Erfolg geworden ist, hätten sie sollen kompensiert werden für das, was sie nicht sind. Aber mittlerweile, die Leute, die ja jetzt anfangen zu arbeiten dort, wenn sie eine neue Staffel machen, die wissen ja, auf was sie sich einlassen. Und die wissen auch von Anfang an, wie viel das sie bekommen. Und meistens arbeiten sie auch noch für eine Staffel dort und dann gehen sie wieder. Wir sind ablöscht. Nein, weil ja immer Ah, alles so gerebootet. Cool sieht's aus, hey. Ja. Das sieht richtig nach Hindernisparcours aus da. Mit dem Mond hinten dran, so gut, so gut. Weil die Serie wird ja immer gerebootet nach einer Staffel jetzt. Das machen sie seit der Bewusst. sechsten. Ja. Weil einfach Kontinuität ist einfach kompliziert im Power Rangers Universum. Es gibt eine übergreifende Story, aber sie ignorieren es die meiste Zeit. Wenn sie irgendwelche Crossovers machen. Darum spielt jede neue Staffel in einer neuen Stadt. Es gibt neue Charaktere, neues alles. Also auch wieder neue Power Rangers, der Film. Was meinst du? Haben wir schon mal darüber geredet? Ich finde ihn gut. Er ist Ja, aber für die, leider die den gefloppt. Podcast nicht mitbekommen haben. Ja. Also der Film, der Reboot-Film, der mit der Serie ja, ist eigentlich unabhängig. Mir gefällt er, mir gefällt er. Er Ich ist habe ihn halt auch ganz cool gefunden. ganz anders als alles halt. Und ich finde, sie hätten ein bisschen mutiger dürfen sein, aber sie sind schon recht, ich würde sagen, auf einem guten Weg gewesen. Wenn sie jetzt könnten weitermachen, Ey, dann wär's ich habe cool. den Dings vorher nicht gesehen dort. Der Dings. Da, der Schockblock dort. Ja. Ist der vorher schon da gewesen? Ja. Ich frage mich nur gerade, wo das da hingeht. Eben. Den haben jetzt irgendwie gar nicht registriert. Er geht dort über. Aha, weißt du was? Jawohl, dort hat es einen eingesperrten Mond. Ah. Ah, das. Ah, okay, gut. Das habe ich nicht gewusst. Ja, schütteln oder den Y-Knopf drücken. Ich finde das cool. Hinter Schau, jetzt Gitter ist der gefunden. Mario ist ja eigentlich hinter dem Gitter gewesen. Aber wenn du einen Mond hast, dann wird er in die vorderste Ebene genommen vor alles andere. Ja, stimmt. Das ist noch echt geil. Ja. Darum Power Rangers bei mir immer schon ein grosses Ding gewesen. Und danach ist es eigentlich, ja, alles andere ist sekundär gewesen. Später ist dann so Zeugs wie halt die ganzen Batman animierten Serien und Justice League und so, wo alles nach dem spielt und mit dem zusammenhängt. Und Ich habe Batman gar nicht so groß geschaut. Ich habe Spider, also nein, eher Turtles. Turtles ist so mein Ding gewesen. Und ich bin natürlich, wenn wir Turtles gespielt haben, immer der Raffaello gewesen. Ah, darum. Ja. Look, ein Bananenli. Bananenhörnli. Willst du eine Banane? Ja, was? Eine Banane. Ja. Eben. Bei dir Turtles, hä? Turtles, definitiv. Das ist eben so ein lustiges Ding. Offenbar ist das etwas, wo sich in der ganzen Welt so abgespielt hat. Du bist entweder ein Turtles-Fan oder ein Power Rangers-Fan gewesen. Und relativ selten beides. Ich habe beides cool gefunden. Ich auch. Aber Also ich habe auch. ich Also, fühle mich mit den Turtles nicht annähernd so verbunden wie mit den Power Rangers, oder? Weißt du, wenn ich jetzt sagen müsste, so, okay, ich darf eine Serie auswählen, wo meine Kindheit muss beschreiben oder so, dann ist es definitiv Power Rangers und nicht Turtles. Ich finde Turtles cool, aber ich kann ohne leben. Gut, jetzt auch ohne Power Rangers, aber das ist ja- damals ist es halt schon ein Ding Willst du gewesen nicht für schnell mich. den Save Point holen? Wo ist der? Das wäre Ah, ja, stimmt. Merci. Nö. Ich habe es einfach cool gefunden, weil sie haben freche Sprüche gehabt, sie haben gerne Pizza, wie ich auch. Das ist immer ein Safe Bet, ja. Genau. Zwar habe ich nicht in der Kanalisation gelebt, aber okay. Also, ja. Okay. Okay. Oh Mann. Nein. Aber doch, ist cool. Ist cool. Apropos Turtles. Ich würde sagen, so, okay. Ja. Apropos Turtles, du hast sicher auch das neue Bild gesehen, oder? Welches neue Bild? Ja, Nickelodeon macht ja eine neue Serie wieder. Oder beziehungsweise Oh, wow, ja, nein, lass es doch einfach sein, weißt du, was ich meine? Nicht so, Was, nicht so happy, hä? Was wollen sie damit? Wieso müssen sie so aussehen? Vor allem jeder irgendwie anders zeichnet und Ich tue dann ein Bild drüber posten. Ah, weh. Für die, die. Für die, die es nicht gesehen haben, ja. Ja. Turtles sind redesigned worden für eine neue Serie und das sieht ein bisschen komisch aus. Ja, vor allem hat jeder wie einen anderen Zeichnungsstil. Und vor allem von dieser Ratte, da ist das Gefühl, Gott, was hat die für Atomstrahlungen abbekommen? Ja, nicht? Ja, es war aber keine Atomstrahlung gewesen. Was denn? Mutagen. Ah, ja. Oder Mutagen, wie es im Englischen, im Deutschen genannt wird. Ich weiß jetzt gar nicht mehr, weiß man, wieso dass die mutiert sind? Ja, Ninja Turtles. Eben wegen Mutagen. Aber woher ist das? Ist es auf die Kanalisation geflossen oder was? Ich glaube, da ist je nach Story hast du da eine andere Erklärung dafür. Woher das, oder beziehungsweise warum das so ein, woher das gekommen ist. Ah, wir gar nicht auf die Zeit geschaut. Könnte sein, dass du schon lange rum bist. Oh ja, das könnte noch sein. Hä? Oh ja, du. Gut, ja, in dem Fall. Sehen wir uns. Oi, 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 oi. Hau ab! Kann noch schnell, Ja, ich Safety kann da noch schnell schnell so. Ah! Oh. Also, ade miteinander, danke vielmals fürs dabei gewesen sein. Easy, ciao. Habt einen schönen. Warte, da haben wir noch Ah. den Save Flag und Er will auf Zeit schinden. Ja, ich will Gut, Zeit schinden. Aus äußere Mauer. Easy, ciao. Bye. Bye.